Den Kollege Max Hahn hat eine kleine Kritik schon formuliert Panorama Sozial. Und ich werde mich auch da anschließen und das nach ein bisschen ausfeiern. Und zwar sind ich da mit einer Interpretation, die du gemerkt hast, von den Zöllen nicht ganz einverstanden. Und ich gebe da einen Denkanstoß heute zu liefern. Sie vergessen nämlich einen wichtigen Faktor. Hier am Panorama Sozial geht es von der Entwicklung vom Sozialen an der Bevölkerung. Und gibt da beispielsweise Bevölkerung von Lützeburg von 10 oder 20 Jahren mit der Bevölkerung von heute verglichen. Die Bevölkerung von Lützeburg wird aber in den letzten 10 Jahren fundamental sich verändert. Und das Hauptmotto von der ganzen Veränderung, überhaupt zu praktisch allen Entwicklungen hier im Land, zum Guten wie zum Schlechten, das ist Demografie. Die könnt nicht eine Entwicklung hier im Land analysieren, ohne demografische Entwicklung mit anzubeziehen. In den letzten 10 Jahren sind 229.040 Leute immigriert. Und sind da auch immens viel fortgegangen, emigriert. Wir haben also die letzten 10 Jahre einen immensen Wirsel, eine Massenimmigration, aber vielleicht auch fortgehen. Und das muss man in der Analyse berücksichtigen. Wenn ihr also seht, dass die Schere auseinander geht, dann ist das einfach zu einem ganz großen Teil darauf zurückzuführen, weil Leute hier an Land kommen, die Schere abdrücken auf der einen Seite und auch raufdrücken auf der anderen Seite. Das ist wie bei einer Schulklasse, die am Anfang homogen ist. Und du setzt nicht an die Schulklasse Schüler dabei, die ganz, ganz gut ist. Und es setzen auch noch Schüler dabei, die ganz, ganz, ganz schlecht ist. Da kriegt er an der Schulklasse, geht Schere immens auseinander, oder das, was er nennt Inegalität, obwohl die Einzelsituation für die Einzelschüler absolut nicht geändert wird. Dann suchen wir doch hier, wir haben eine immense Abwanderung von reichen Leuten, die viel verdienen, die kommen ja auch, weil sie sich die Wohnungen können leisten, weil sonst kann ich nicht auf Lützeburg kommen, die drücken Schere ab. Und auf der anderen Seite haben wir auch ganz viel, die letzten Jahre Schwachleute gehabt, wir hatten pro Jahr über 2000 Asylbewerber, das sind normalerweise Leute, denen nicht gut geht, die ganz arm sind. Und die gehen dann natürlich zu den 10% Ärmsten und drücken die Schere rauf, ohne dass aber in der Gesellschaft, die da sich etwas ändert. Und ich meine, dass ihn da de facto Immigration viel mehr müsst auflesen lassen an so eine Etude. Das ist genau wie in einer Klasse, wie ich das erklärt habe. Da will ich aber beim Sanz das kommen, wo ich trotzdem dem Panorama Sozial natürlich ganz recht gehe, wo ich auch der Regierung, an denen die Verdrugeschwarte für die Regierung nicht unbedingt recht gehen. Und das sind die unruhigen Zahlen, die darauf hier kommen. Wir sagen direkt als ADR, wir müssen Familien unterstützen, wir müssen sie hochhalten, wir müssen Familien viel mehr wertschätzen. Es kann nicht sein, dass der Fakt, dass in zu Lützeburg eine Familie gründet, ein Kinder kriegt, ein Armutsrisiko bedeutet. Das kann nicht sein. Ein Armutsrisiko liegt für Personen ohne Kinder bei 12%. Für Familien mit 3 Kindern, 2 Ältere mit 3 Kindern, liegt bei 35%. Das kann nicht sein. Das ist ein Schaden. Kann nicht sein. Das ist hier im Land von den Familiengründen ein Kinder kriegt, dass ihn dann riskiert, sozial aufzustürzen. Und das ist eine Familienpolitik, die nicht mehr richtig funktioniert, nicht wie sie an Eisenahn sollte. Und das ist aber auch ein Schwach, den ich kann meine politische Schwach. Und ich meine, heute ist ein Schwach gemerkt, gehen wir vielleicht an die Richtung zu gehen. Mir gefällt das auf jeden Fall ernst das machen. Und ich will ein Beispiel aufzählen. Kannergeld, also auch schon annonciert gehen, du soll sich etwas ändern, soll indexiert gehen. Absolut, das ist richtig. Wir geben noch eine Staffelung erfahren, dass ihr beim 3. Kant, 4. Kant, wo ihr viel mehr Unkästen hört, mehr Gift kriegen. Wir geben auch, das was wir am Wahlprogramm hatten, sogenannten ältere Geld erfahren, wo Leute Suche können kriegen, wann sie sich daheim selber mir Kinder kümmern. Wir geben auch bei der Steuerreform dafür sorgen, dass es auf keinen Fall zu Lasten geht von den Familien, zu den Leuten mit Kindern. Und da will ich auch zu bedenken geben, wir haben oft gesprochen, auch von Subsidien, die ihr kriegt, wenn ihr zum Beispiel Auto kauft. Wir werden nicht Leute, die viel Kinder haben, zum Beispiel in dem Sinne Subsidien gehen, weil sie auch mussten ein großes Auto kaufen. Und dann will ich noch über eine Entwicklung zurückgehen, die wir da gesehen haben an den letzten Diskussionen die letzte Monat, wo aber trotzdem Preise gehen, wo Decisionen in der Chambre geholt gehen, die mir nicht mittrauen, die relativ unsozial sind. Ganz oft geht es bei den Decisionen
Klimazieler mir hatten Dolo de Masutzpreis aus 1. Januar von 41 op 55 Cent opgangen, den Diesel von 1,04, de Masut von hatte schon an du das doch ein Wurecht aus der Raver das durch die Klimaziele, die ugepeilt gehen und durch die Politik, die du gemerkt dat sozial aus den Aen verloren geht und das net gut. Wir wollen op stoffvollen Politik machen, de Familienkanner an den Mittelpunkt setzt man enger starker Unterstützung für Familien auf für ein kannergerecht Gesellschaft. Merci.